Von Kai Butter, Wettblond oder Brünett, Mürfelden, Waldorf oder Warstein, nach einer wochenlangen Ausprobierphase hat sich der Bachelor endlich entschieden, Schnick, Schnack, Schnuck, N, Mähne, Nö, alles gut Saskia, Bratkartoffeln, wirre Blicke, völlig wurscht Hauptsache, die Sonne scheint und Daniels Augen funkeln, Christina ist ebenfalls zufrieden, ich bin dankbar. Egal was passiert ich habe mich fallen gelassen noch nie habe ich so viel für einen Mann empfunden. Schwärmt die zweite Finalistin während sich Daniel wieder einmal mit einem sabbernden Grinsen im Gesicht in Christinas Love Poesie für Fünftklässler Universum verliert. Klitschko-Fanielis und Schimpfwort Prinzess Janina Selin schießen nochmal aus allen Rohren einzig Dauergrinserin Christina streichelt sanft das Bachelor Knie ja. Man mag es kaum glauben aber es ist wahr Daniel und Christina sind tatsächlich immer noch ein paar wow. Das reimt sich ja sogar fehlt nur noch eine passende Melodie also ich hab da sofort Katja Epstein im Kopf. Wunder gibt es immer wieder Quelle ntv.de Wunder gibt es immer wieder Quelle ntv.de Das ist immer wieder Quelle ntv.de Vielen Dank. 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 Vielen Dank.